Hallo liebes Tagebuch, und da bin ich geboren. An dem Tag, ja, mit 3 anderen. Das dicke, große, schwarze Knoll, das bin ich, Tornado, und der kleine schwarze Knoll, das ist Monty. Und dann heißt der mit den Augenbrauen, das ist Curly. Und ja, das andere, was aussieht wie Curly, aber ohne Augenbrauen, das ist halt Hawkeye. Ja, Hawkeye und Monty mussten uns leider verlassen, weil einfach nicht genug Platz da war. Ja, aber ansonsten sind wir alle glücklich und lebendig auf die Welt gekommen und wir können Mama einfach nicht in Ruhe lassen. Und morgen, ja, morgen erzähle ich dir noch eine Geschichte, wo ich noch so klein und süß war. Und bis morgen. Ciao.